Ach komm, YouTube, es muss ein Signal sehen. Ich habe keine Ansage gemacht, kein Intro habe ich nicht warte. Gemacht. Aber gleich, moin Leute, herzlich willkommen zu meinem Livestream. Heute ist der Diego dabei und macht Creative Duels und so weiter. Ja, Ja, wie wir ich bin schon live. Ja, Ey, ich hab grad Jungs, ich hoffe, hab grad ich hoffe, es alles geht und sonst wünsche ich euch, ich hoffe, ihr schaut meinen Stream. Ich hoffe, mein geht auch. Man hört alles gut. Und ist meine erste Runde heute. Also immer nicht zu viel von mir erwarten. Sabrina aus Grenacher. Hoi, hoi, schön, dass du eingeschaltet hast. Ich glaube, du bist der Ivan. Danke mal. Also Jungs, ich bin halt richtig müde. Wir haben jetzt halt. Ich bin 9 Stunden in der Schule gewesen heute. Darum halt. Ey, mach dich kaputt. Ich kann nicht mal editieren. Ich glaube, ich mache wieder hoch. Ja, komm, etwas so. Weil der Dingens da, der Camo, der jetzt auch nicht ganz rauf. Ja, so ist, glaube, gut. Nein. Oh mein Gott. Wollen wir chillig anfangen? Einfach so. Der Ort wird weggehen, also verschwinden, da kommt ein neuer Ort. Hoi, warte schnell. Ich sehe den Live-Chat nicht ganz. Hoi Bro, du hast Bro falsch geschrieben, aber ist gut. Wer hat Bro Ich glaub, dein Bruder. Und ihr könnt gerne oben rechts auf die Infokarte könnt gerne abstimmen, ob der Stream laggt oder ob ihr mir Stream mit dem Jay wollt, dass ich so alles kann sehen und dann schaue ich halt, was ich kann machen. Werden wir alle dann wieder sagen, nein, wir Streams im Jay? Ich muss schauen. Und ja, ich weiß, ich bin sicher mal nicht, weil ich schlecht bin. Ich bin Oh auch mein Gott, sie ist schlecht. eingeschaltet. Was ist das überhaupt? Das ist so wie bei Retail Row und Tilted Town. Da kommt ein neuer Ort. Easy. Passt Am halt besten null nicht ins Spiel, passt gar nicht, aber. Scheiß drauf. Nein, das geht eben. Nein! Mit dem. Der Ort, wo wir gerade lang sind, wird weggehen. Wird Mini Pump, verschwinden. bitte. Versuch mit Pump. Oh, Digga, hol um. Was soll ich mir sagen, gut sein? Aber du. Egal, lassen wir's. Oh. Ah ja. Er schreibt, ja, es ist der Ivan. Er hat gerade Ivan in den Chat geschrieben. Ehre. Ich bin besser mit Schrotflinte. Kann ich den Automat haben? Ja, gönn dir. Oh, das ist Pump. Alles. Ich nehme Rocket Launcher. Komm, komm, ich gehe heute. Es ist meine erste Stunde, darum. Ich weiß nicht, was aber Digga, es ist meine erste Runde, Digga, aber ich verkacke mir. Also, Hey, warte, hab ich gerade etwas gehört? Hey, ich hab gedacht, ich hab etwas gehört. Alter, Das ist das fette, hässliche Teil dort. Alter, es regnet und es gewittert, alles klar. Und weißt du schon, Hey, der Roboter ist doch da irgendwo gelandet, ja. Hörst du nicht? Also, er ist bei den Eisdings. Easy. Ich muss mir den Spielsound ein bisschen machen, oder? Hey, ich habe so für mich Hände schlafen gerade ein. Ah, warte schnell. Mini. Okay. Holen wir uns den Roboter. Nein, bist du Noob geworden? Ja. Oh, das ist blaue Digga, Pump. du weißt schon, mit Roboter ist so easy einen Win zu holen, ich schwör. Hey, was Wenn ist- mal einer hat. Hast du meinen Stream offen? Was für ein Noob, Digga, was für ein Noob, Digga. Mit dem, Nein, Mann. Willst du lieber einen Ich Win? spiel nicht mit Willst du dem. lieber einen Win holen mit ganz vielen Kills? Oder willst du lieber gar verkacken? Weißt Ja, Schluss. Der 20 Dislikes. Geil. Muss ich du? dir Mega Roboter. Ich reg mich selber Jeder über den hat schon mal den Roboter auf. Roboter benutzt. Jeder hat schon mal den Roboter benutzt, also chill. Trotzdem, ja. Jeder, du selber auch. Jeder hat den Ich Roboter reg mich benutzt. selber immer. Uff, ich dachte, da ist jemand. Auch Ich dachte, da ist jemand. Wetter ist. Ja, was machst du? Was? Hey, wat? Olum, Gegner, Gegner. Nee, das Lauf, ist der Roboter, lauf. Warte, das ist der Roboter. Wir sind tot, fast tot. Oh, mein Rocket oben. Ich schwör, genau, ich hab gerade 25 HP mehr. Ich schwör, ich kann nicht so. Kurz von da, der Roboter. Hey, Zuerst von da ist der Rocket gelandet. Ja, genau, Digga, ich schwör, genau. Ich schwör. Er ist schlau, schieß mit Rocket drauf. Ja. Fick dich. Der hat komm. Schieß auf den drauf. Chill, chill. Macht der, Digga. Du musst treffen. Ja. Ich schwöre. Ich schwöre, wir müssen, der Roboter, wenn der einmal kommt, wir sind tot. Ich schwöre, holen wir als einmal so einen Roboter, ich schwöre, dann nehmen wir alle auseinander. Hey, ich hab Aber keinen Bock auf Waschen. entfernt den Roboter. Epic Games, wenn ihr unsere Leistung seht, ihr scheiß Missgeburt Epic Games, tönt jetzt endlich mal einen verdammten Roboter. Egal, wenn es ein Livestream ist, ich kann mich bannen, aber tönt einfach den scheiß verdammten Roboter entfernen. Ich deinstalliere Fortnite, ey. Ich habe gesagt, ich gebe noch drei Chancen. Jetzt ist die eine weg. Warum tönt der scheiß Roboter entfernen? Wenn ich das nicht mache, ich sag allen, Digga, sie alle zocken in Fortnite. Hey, wieso kann ich mich nicht bewegen? Ah, jetzt. Aber niemand mit in Fortnite. Ja, Mama. Niemand mehr zockt Fortnite. Doch. Bitte, Was für doch, ich jetzt nicht mehr. Ich deinstalliere jetzt den vorne, wenn der Roboter die ganze Ja, Zeit so du, der ist aber schon- du musst überlegen. Das Game ist eigentlich schon noch geil, weil wie sagt man denn, das Konzept zwischen Shooter und Bauen. Es ist nicht geil. Dass man die das Wenn du gleichzeitig ein macht, Game das ist bist, schon noch geil. Kommt ein Roboter, du bist im Team und der ist ein Solo-Noob im Roboter, da sind wir alle gekillt. Ja schon, aber trotzdem, du musst auch überlegen, wie lange die gebraucht haben, um Keine das Game Chance zu mehr. entwickeln. Du mit Rocket Launcher, der Roboter ist so schnell, kann sich so schnell bewegen. Easy. Ja, Hast du eigentlich PS4 angeschlossen? Nein, noch nicht. Ich will nicht, es bringt dir nichts. Ja, aber ich mach's, ich kann auch meinen Brüder da oben zocken. Ich kann es eigentlich zuerst nur wegen dem Brüder und dann kann ich dann kommen, wenn Wieso kann ich nicht? Wieso kann ich das nicht? Ha. Ach, nachher müssen wir kreativ oder so machen. Ich muss meine Finger einwärmen. Meine Finger sind so nass. Also nicht nass, sondern kalt. Ich kann nicht mal den einfachsten Edit kann ich. Ich bin so lost. Ne? Hey, Ey, lass. landen wir da, das ist perfekt. Nein, Oh, das Junk ist perfekt. Jackson. Komm, Landen Junk wir da. Jackson. Da kommt Junk Jackson, das ist geil. Okay. Ja, das ist ein loster Ort, ich kann wirklich jetzt machen, aber ja. Okay. Oh fuck, Schwul, ich fuck, schaff es so. gar nicht. Wer Schule fuckt immer, aber also wer Schule nicht abfuckt, der check ich aber noch. Oder mir backt's. Ey, ich bin so. Geil. Ich bin der schlechteste Spieler. Geil, mein Hängegleiter ist ganz kurz unsichtbar gewesen, jetzt ist er irgendwie gepackt. Aha, PC-Spieler. Geil! Heftig. Ich mein, Digga, es spawnen da immer zwei in einem Endgame spawnen fünf oder so. Das ist, ich schwöre, ich kann raus. Ein Gegner? Ich hab Pistole und Revolver. Ja, wir haben Gegner. Einstanden. Sehen. Er ist Losty Boy, Banane. Losty. Oh mein Gott, ich schwöre, okay, er ist Losty Boy. Lost the Boy. Ja. Nein! Genau, ich will sogar nicht schauen. Oh mein Gott, genau, ich bin sogar nicht Hang, schauen. ich brauch gute Waffe. Ich kann nicht mit der Infanterie-Scheiß drauf gehen. Oh, bitte, bitte, du hast Pistole. Wenn Chill, ich nicht, Mann. Ich kann shit. Er heilt mich. Ich hab kein Aim mit der Waffe. Ja, Digga, bitte, er heilt mich. Dann ich wenigstens gehört. Ich komme. Dreimal Okay, jetzt bist du sicher schon spät. Wenn ich sterbe, ist nicht meine Schuld. Aber der hat immer noch ein bisschen. Olum! Oh, Digga. Okay, kalt. Ja, dann kalt. Mann, Digga. Chill. Banane. Digga, Er ist One-Shot gewesen. Ja, ich habe ihn gekillt. Nein, ich hab die. Roboter. Und jetzt kannst du bitte neu starten, das sind Ja, 14 ich hol deine Sekunden. Karte. Aha, ja, wäre gescheit. Du kannst mir nachher, das, ja, ich habe vorher eine Maschine gehabt. Ah, ich gehe sogar nicht raus. Oder könntest, wenn ich einen Pump für dich bin, findest, Schrott finden kann. Ich schwöre, wenn ich Schrott finden kann, niemand hat eine Chance, niemand. Ja. Ey, sorry, ich hab fast nichts. Sechs Kills, ich muss Pistole, aber ich nicht wusste, dass du irgendwie etwas nicht. Da. Ich schwöre, ich hab. Ich hab in Dings, in Tilted Town 5 Kills gemacht mit Shotgun. Was der mit David Blauen. schreibt, Progo I do, ihr müsst pushen. Ich hatte ja gepostet, ich hatte den Jam müssen heilen, David. Ja, Digga, ich habe jeden Push, ne, nach kommt so ein Freak. Ich gehe noch oben schauen, er ist niemand da, aber plötzlich teleportiert er sich dort oben und pusht mich. Genau, sein Teammate, Digga. Wer kann's nicht? Bananenskin sind so lost gewesen, ich schwör. Ah, bitte ist nicht Schussflinte, weil dort der Banane hat einen Schussflinte getroffen. Ja, die habe ich. Ah, das ist safe, ja. Jay, reagierst du eigentlich auf deine Live-Kommentare, auf deinem Livestream? Ja, immer. Schreibt dir jemand? Nein, aber ich habe vier Zuschauer, aber niemand schreibt. Ah, alles klar. Läuft. Ich habe, glaube, zwei Zuschauer. So, jetzt müssen wir, wie schon gesagt, jeder pushen und der David hat immer recht. Einmal immer denken, komm, pushen ist Ja, eben und nicht. der ist dann da mit Six Layer, dies, das. Da ist Combat. Six Layers machen schon einfach runterknallen. Okay, jetzt runterfallen. Wieso kann ich den Scheiß nicht markieren? Da, Combat für dich. Okay, jetzt habe ich, glaube, nur einen Zuschauer, das bin ich selber. Oh, heftiger. Oh, Digga. Da kannst du Der schon, bin ja. ich auch. Mit der bin ich auch gut. Oh, Shots. Okay, nein, ich nehme lieber Shotflinte. Der bin ich gepusht. King! Manchmal, wenn die anderen jetzt gerade zu Schweizer werden. Dann können wir in die Zone gehen. Ich bin so gespannt und ich hoffe, der Robin bekommt 200 Abonnenten und ich hoffe auch. Ich werde diesen Track hören. Wenn er 200 Abonnenten hat. Oh, geil, ein Sniper. Das ist gar nicht so geil. Also, keine Ahnung, Alter. Ich hoffe einfach, niemand kommt auf so eine dumme Idee, um meinen Livestream irgendwie in einer Klasse abzuspielen oder so, dass meine Klasse das sieht. Hä, wir haben es gemacht. Also, und dann? Livestream upload. Und dann haben alle gelacht. Nein, niemand hat gelacht. Ich habe einfach so gedacht, oha. Nein, ich habe eben das Video, den Livestream gezeigt, wo ich richtig auseinandergenommen habe. Alle so auf. Nein, Und dann haben die gesagt, heftig. alle so Ja, sagen aber wir haben- Fremdschämen. Und der Robin kommt so zu mir und sagt so, Diego soll sich schämen. Und ich so, wieso? Und er so, ja, er hat gesagt, der Jay wird sicher gemobbt und bis jetzt bin ich nicht gemobbt worden ist und so. Und ich habe richtig geile Kollegen und alle. Nein, ich habe nicht gesagt, dass du gemobbt wirst, aber Und Weißt du- wieso kennen mich alle im Risi? Alle kommen immer so zu mir, der Dreht und der Dragon, oder Dragan. Dragon kommt so zu mir und sagt so, Jay, Jay. Und ich denke so, hey, wo kennt ihr mich alle? Ja, weil die das Blatt dort gesehen haben. Aber niemand sagt, ey, nach der Pause, also die Zuschauer sagen nicht niemand, ey, aber nicht, der, ja. Also Ja, das ist schon gut. AJ10 vorher schon gesagt, aber ich meine, jetzt ist es so lächerlich, aber Ja, easy, ich glaub dir, ich glaub dir. Hey Jay, ich habe das Driftboard markiert, ich habe das Driftboard markiert. Schrottflinte? Schrottflinte wieder? Die habe ich markiert. Oh nein, die ist nicht weggegangen. Wegen dem Ding da. Weil ich den Driftboard markiert habe. Ja, super Munition. Ach komm, Ich scheiße. habe den Driftboard markiert. Ah, ja, danke. Steht auch nicht mehr, aber Keine wir können Ahnung. Ich brauche ein MP. Da ist Pump. Aber MP finde ich keinen. Aktion. Alle zurück. Mit den noch zwei Zuschauern. Noch MP. Hast du Schiffbar gefunden? Ja. Okay, ist gut. Ich bin im Pleasant. Aber das ist ja alles gut, wenn du nicht gemobbt wirst, oder keine Ahnung, du wirst auch nicht gemobbt. Es wird dich auch gemobbt, wieso kommst du doch da? Bin ich eigentlich nicht. Nein, weißt, wenn man der Alte gesagt hat, so, dass du peinlich wärst und so, dass dich alle so mobben. Also nein, nicht der Alte hat mir gesagt, einfach jemand hat mir so gesagt, dass du peinlich wärst. Wegen dem Ding so. Also wegen du das geschrieben hast. Nicht der Alte, jemand anderer. Also, schau, Lenny J, hä? Hä, was meint er damit? Hey, Lenny. Hey, was Lenny J, was? Hä? Er schreibt irgendetwas mit Schau. Olum, das ist Gegnerin. Hat der Steven gesagt? Warte, Wo? das ist Gegnerin. Wo ist doch aber oben? Lol, wie viel Band ist das? Hä? Oder ich habe doch Steps gehört. Oder bin ich einfach nur dumm? Aber sorry, dass Mir ich ist das. auch niemand- Aber ich hab's nicht böse gemeint, gell? Sorry, gell? Nein, ich bin schon noch. Weißt du, haben wir so Paare, weißt du, ein paar haben so gesagt, wo in der Achten sind. So, ja, man sollte das nicht machen, dies, das. Aber in dem Fall ist alles gut. Bis jetzt, also. Ja. Man darf sich einfach nicht mit jemandem anlegen. Also, Nein, ich schaue nicht die Lenny. grosse Schnurre haben. Darf man nicht. Doch, ich schaue schon Lenny, aber nicht jetzt. Bro, du baust den Baum bis 15, ich baue ihn, glaube ich, an. Aber wieso schaut der Ivan mir zu und nicht dir? Es ist ja dein Bruder. Also Ivan, schreib mal gern, warum du mir zuschaust und nicht dem Jay. Du solltest dem Jay zuschauen, er ist dein Bruder. Wetten wir, weil ich ihm gesagt habe, ich sollte aus dem Zimmer gehen. Ich mach jetzt Livestream. Oh, schön, schön. Ich schwöre, so fässig macht er das einfach. Okay, ja. Ich habe dann 5 Minis, gell? Und Lagerfeuer, falls wir brauchen. Ich habe 15 Bandagen. Und wenn jemand ein Skybase gebaut hat und richtig gut geflext haben, habe ich noch ein bisschen Granaten, 6 Granaten. Weil wir weiss ja nie, wenn sie irgendwie so riesen Burg bauen vor uns und sie sehen uns schon und dann flext sie einfach ganz viel, ne? Easy. Ah, und die Roboter sind einmal unterwegs. Hä, einer ist im Wasser gespawnt. Hä? Der ist im Wasser gespawnt. Nein, vielleicht hat ihn einfach jemand runtergetan. Aha, ja. Aber der wäre ja. Aber nein, das kann ja nicht sein, weil der ist ja eingestiegen und dann geht ja der Bild weg. Es ist mir ewig einmal passiert, ja. Keine Ahnung, trink den Biggie. Ah, ja. Ich habe zwei Zuschauer, aber ich weiß nicht wer. Du selber und der Ivan. Weil Ja, aber wieso dich schreibt er selber nicht? zeigt an. Mach mal win. First Round. Oder nein, zweite Round. Besser gesagt. Also ja, aber eigentlich wegen Roboter. Trotzdem. Aber im Endgame, ne? Bitte nehmen wir mal im Endgame einen Roboter. Ich schwöre, dann können wir alle mit der. Das gibt so viel Schaden, 50 Schaden pro einen Schuss, ein paar Ja, aber ich Schuss. habe kein Aim mit Roboter. Ich habe auch so Ja, aber kein. ja, dann Ich habe auch so du kein musst Aim. Du musst nicht grad pushen. Wo? Wir sind, glaube ich, weggeriftet. Hä, wo? Und ich höre Sniper. Ja, ich auch. Und wo sind da Gegner? Vorne geradeaus. Okay, hier ist ein Rift. Es fliegt er runter. Aha. Und er ist ein Rift gegangen und fliegt jetzt auch runter, aber nicht zu uns. Wenn wir die pushen. Okay, er ist da vorne, er ist da vorne. Sniper. Ah, Digga, sie bauen. Siehst du, Sie müssen, glaube ich, in Zone. Sie müssen, glaube ich, in Zone. Pushen wir sie, pushen wir sie. Oh, Komm. einer ist auseinandergenommen worden. Das Ja, hast du gesehen? Komm, wir gehen da auf den Berg. Von da, komm. Und der Ivan schreibt Lag. Ja, ich weiß. Jetzt aber nicht mehr. Okay, sie sind weggeflogen. Aber sie sind gerade vor mir, sie sind vor mir. Aha, ja, okay, pushen wir. Okay, lang, ich komm. Was ist das? Was ist das? schwör's dir, ich verletzt. Schon mal. Schon. Auto wieder da. Heide, komm. Der so ein Räuberin. So. Ja, ey. Ich kann nichts machen, Mann. Komm, lass einfach mal Creative probieren. Ja, komm, wir lassen Creative. Eigentlich ein bisschen aber. Gut. Ich verstehe etwas nicht, warum die Qualität jetzt gerade so schlecht ist. Warte mal, anderes Skin. Ja, jetzt, so soll es, glaub ich, sein. Komm. Okay, komm. Ich gehe mir in meine Fight Arena, ich habe Fight Arena gebaut. Ja, ich. Dort habe ich fast alle Waffen. 20 Waffen hast du zur Auswahl. Ich kann auch die, die du bist. Ja, ist gut. Oh, fuck, 25 Grad muss ich dann noch weg, gell? Also ihr wisst, ab um 20 ab geht der Stream aus. Kampfarena, so. Ich habe es sogar so genannt. Wolf Sepp. Und das Jungs, alle, die zuschauen, ich kann gerne schreiben, ob ich sollte spielen, ob ich mal mit Tastatur und Maus sollte spielen. Ja, was für schreiben? Oh, die Musik fuckt mich schon jetzt ab. Hast genau gewusst, dass du das sagst. Nein. Also der Johannes, Annemarie, Robin, Elias, Matteo, die haben alle gesagt, die Musik wäre heftig und hatten 5. Oh, was ist das für ein... Und mit dem muss ich kämpfen. Ich höre ja nicht so laut. Mit dieser scheiß Musik muss ich kämpfen. Mir nervt Musik gar nicht. Ey, was ist das für ein... Nein, das kann ich mir nicht geben. Digga, du musst zuerst mal Waffen nehmen. Guck da der Sound. Laut. Die Musik, die ist schön. Bisschen regt sie mich auf, aber Ja, mach sie doch aus. nein, ich kann damit leben. Ich habe es jetzt einfach ausgemacht, so. Ah nein! Jetzt habe ich das Falsche, warte schon. Ja. Gönn dir Waffen nach versprochen. Und fangen wir einfach so an. Okay, ich fange neu an bauen, aber Ey nein, ich kann mit dieser Musik nicht streamen, das ist behindert. Du findest auch, Ich mach so nicht. Also bis jetzt. Okay, die bis ist jetzt habe ich- Tastatur. Ich mache zuerst Controller ein und dann mache ich Tastatur. Ja, ich mache die Tastatur, aber ich werde sehr, sehr wahrscheinlich. Okay, ich spiele. Jay, lass nur mit blauen Waffen spielen. Okay. Also ich habe goldene genommen. Ich kann's Egal, egal, kannst nicht, ist gut, passt. Du bist eh viel besser als ich. Nein. Und ich muss mich zuerst mal einspielen. Zuerst mal ein bisschen flexen. Ich kann ja, muss die Zuschauer fragen. Okay, mach mal weg. Ja. Komm. 3, 2, 1, go. Bro, ich warte erst noch ein Jahr noch. Oh nein. Null. Hey, was wird das denn dir gemacht? Ah, hä? Warte mal. Jemand hat bei mir etwas umgestellt. Warte schon, warte Ah, schon. der Colin. Weil Colin jemand ist schon bei uns. Jemand hat mir gesagt, ich soll probieren, 190 mit einem Sprung machen. Ja, jetzt habe ich, glaube, geschafft. Mit einem Sprung. Ja. Ich habe zum ersten Mal probiert, ich kann nicht gut machen. Mit einem Sprung, das macht keiner, aber egal. Schön, du bist schon jetzt so, schon da oben. Ja, Ich bin erst da. ich habe die ganze 90s gemacht. Ich baue fast nie. Ich habe keine Sounds. Ja. Oh, der Post, Digga. Ich kann's nicht. Hä? Okay, bist du runter? Bist du runtergefallen? Ich hab grad automatisch 28 Schaden bekommen. Hä? Wie mich du nicht einmal getroffen hast? Ich hab dir 100er Hit gegeben. Schau im Stream. Ich hab dir 100er Hit gegeben. Ja, schon, ich weiß, aber jetzt hat's mir plötzlich einfach so abgezogen. Okay, I don't know, wo Ich bist du? du? Runtergefallen. Weil es eben plötzlich so Abzug gepackt. Ja, es geht weiter, komm. Wo bist du? Ah, dort. Oh, das ist... Ich hab jetzt Six Layer. Was? die ganze Ding so hoch. Ich habe keinen Sound. Oh, Das ist fokussieren. Siehst du, Digga, ich habe keinen Bock mit dir zu bauen. Weil du bist eh höher und dann macht es gar keinen Spaß mehr. Siehst du, Digga, ich werde dir schauf und killst mich gerade. Ja, und? Es geht gerade weiter, ich habe 156 KP. Ich würde fast sagen, es wird eins mit dir. Nein, du kannst mich gerade anschiessen. Wieso 1-1? Hä? What? Oh, warte, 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 warte. Ja, Stell warte. dich jetzt hier, Digga. Ich spiele nachher mit Tastatur. Er ist angepasst eingestellt. Oh, fast doch gewusst, Digga. Hä? Wieso kann ich jetzt die Mito 90 noch? Ja, So, gut. so bad, ne? Let's go. Okay, ich spiele nachher mit Tastatur. Da bin ich eh bad. Oh fuck. Ich schwöre, wenn ich eingewärmt wäre, wie am Samstag, dann wäre ich, ich schwöre, wäre es Ach, 9. dumm bist du. 7. Nein. Hörst du mich, Digga? Bitte! Ich kann keine schiessen, ich schwöre. Die Tastatur, ey, wieso kannst du dich so schnell drehen? Was? Ich spiele auf Controller, nachher spiele ich auf Tastatur. Hey, was Hey, mache ich kann mir das nicht ich schon lange mal einstellen. Schon spät. Siehst du, wenn ich nicht eingewärmt bin und dann. Weißt du, ich mache immer dann leise, wenn ich nicht eingewärmt bin. ich? Ich bin auch nicht Voll unlogisch, eingewärmt. wenn ich so mache. Darum habe ich zuerst so gedacht, komm, soll ich jetzt einfach machen oder nicht? Ich bin nicht eingewärmt. Weißt Stunde. du? Ja, genau. Hey, ich kann nicht editieren. Wo bist du? Da bin ich. Wo? Ah, Digga. What the No scope. Digga, schau mal, du editierst, Digga. Ich merke grad, dass du Pro bist, Digga. Schau mal, es buggt bei mir sogar. Ja, jetzt ist. Ah, GG. Okay, jetzt spiele ich mit Tastatur. Jetzt mein Controller. Ich probier's. Ich Ich muss bin mich halt, jetzt ganz gut ich bin halt aufwärmen. ultra bad mit Tastatur. Und er baut schon wieder. Alles klar. Das Einzige, was ich kann, ist bauen. Ja, merkt man. Und aimen. Nein, Aim ist scheiße auf der Tastatur. Auf Aha, auf der Stuhl, ja. Ich kann nicht mal 90s. Uli, wer kann das schon besser als du? Hä? Ich höre keine Sounds. Wo bist du? Wo bist du? Ah, warte. Danke. Wo? Digga, ich bin in der freien Fläche, wo ich dich vorher gekillt habe. Also in der Ja. Du stehst halt nur am Boden. AD bist du. Ja. Er flext schon wieder. Ja, weil das Einzige ist, was ich kann. Tastatur. Ich kann nicht. Sorry, ich muss es ich habe keinen Bock mehr. What? Das Einzige, was ich kann, ist mit Scar aimen und mit Pump. Oh mein Gott. Ich bin halt so schlecht auf Tastatur. Ja, okay. Das ist geil gewesen. Hä? Du Das ist kannst geil. dich ganz schnell bewegen und bauen. Ich brauche eine Stunde, bis ich bauen Ja, kann. tu doch deine Sensi aufstellen. Ja, Digga, du hast mir gesagt, es geht nicht, Digga. Doch, es geht. Aber dann kauf dir mal einen. Nicht, kauf dir mal einen richtigen Controller. Nee. Ah, ich weiß nicht. Tastatur macht halt schon viel Bock. Wo bist du? Ah, ich bin low. Ah, ja. Sorry, ich muss mit der Waffe. Also zu dir, wenn du willst. Ja genau, danke dafür. Digga, ich hab 2 HP, Digga, Digga, was hast du für das Aim, Digga? Sorry. Ich bin auf Tastatur. Ich hab gedacht, ich bin bad. Spielt er den... Ja, Digga, Ja, ich spiele auf Tastatur. Ich habe ja gesagt, ich wechsle auf Tastatur. Also, Ja, spiel mit Controller. Der Kill Ja, ist doch Digga. Safe. Ich spiele die ganze Zeit auf Tastatur, Mann. Ja, spiel doch mit Controller, der bist besser. Nein, ich will eben, ja, mein Controller. Digga, muss ich jetzt. Ah, ja. Verstehe, ja doch. Guck mal. Ah! Darum gehe ich immer runter. Hinter dir. Also. Wo bist Ich kann bauen. Ich kann nicht schiessen, hallo. Bro, jetzt wohne ich in der Drache. Ich schwör. Ey, jetzt bist du eben komplett weg. Digga, wieso zeig ich nicht? Hey, was ist denn mit meinem Aim los? Digga, ich schwöre, ich kann nicht mehr auf das Wir sind beide so hinter dir, hinter dir. Okay, ich gehe jetzt auf die Controller. Warte, ich muss einen Joystick. Easy. Okay, ich bin gerade richtig weg. Okay, let's go. Ich weiß nicht, wie gut ich bin. Lange nicht gezockt. Ja, Ah, doch, ja. lange nicht. Gestern, nein, Spaß. Ja, doch, ich hab gestern gar nicht gezockt. Aber ich habe gesagt, ich wechsle auf die Tastatur. Wieso? Wieso, weil du siehst, wie Ah, ich mich wir verbessert habe. Ich hab auch noch schauen, wie es gut ist. What? Hey, ich spiele die ganze Zeit auf Tastatur. Kannst du den Stream schauen? Ja, ich hab vorher auf das umgestellt. 2 AP. Moni. Ich hab Moni. Ja, oh. Ah, ich kann nicht auf das Gar wechseln. Digga! Ich schwöre, was ist mit heute noch? Was ist heute los? Immer im Livestream, Digga. Schau mal, schau mal, schau mal! Ich schwöre, wann ich hinstelle, was läuft da gerade schief? Mein Aim ist so schlecht, Digga, ich schwör. Was für schlecht, Digga. Ich muss Ja. ja gesehen. Dies baut automatisch Dinger. Ja. What? Hä? Nein, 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 nein. Nein! GG, du bist aber low. Ich habe 100 HP, ich sag mal so. Hä? Aber, ey, hä? Schau, der Stream, wie viel Hits ich dir gegeben habe. Ich habe dich gekillt, es gibt 50 HP plus. Ah, der ist 50 KP gehabt. Wo bist Nein, nicht gerade 50. du? Wo bist Oh du? ja, genau, so bin ich. Immer im Livestream bin ich aufgeregt und denkst, jetzt bin ich schlecht. Hey, wieso bist du Gar aufgeregt? nicht, ne? Ich bin gar nicht aufgeregt, weil ich keine Zuschauer habe. Kacke, wenn schon alle nicht wollen, dass ich mit ihm livestreame, dann bin ich auch angespannt, dass ich muss dann auch richtig gut zocken. Digga, Wenn ich schlecht zocke und die schon sagen vom Voraus, nein, nicht. auf dem Livestream, Nein, muss im man Livestream darfst du nicht nervös sein, dann musst du chillig sein. Musst mich mal am Samstag, musst mich mal fragen, am Samstag, dann bin ich Schwitzermodus. Jetzt ist Montag, jetzt bin ich, man denkt, wo ich immer auf Tour nach unten oder was. Hä, wo bist du? Am gleichen Abend, wie du mich vorher gekillt hast. Ah, I know. Ah, I know, I know. Sag, wenn du mich siehst. Ja, ich sehe dich. Ah, die bist du. Ah. Ah ja. Hi, ja, hoi. Okay. Schwör. Ah, Bro, meine Treppe ist falsch eingestellt. Ah, alles klar. Ich hab dich gar nicht gesehen gerade. Hi. Der ist gut gewesen. Sehr gut, ne? Hä? Du spielst gegen Noob und sagst mir, oh gut, alles klar. Ich bei dir, ne? Du bist kein Noob. Du bist einfach, vielleicht bist du angespannt, wie du gesagt hast. Ja, Digga, ich bin ja erstens mal, muss mich am Samstag fragen und nachher am Livestream, du hast mal gesagt, und eigentlich darfst du heute einmal gamen. Und zweitens, niemand, und ich bin schlecht, aber weil ich auch nicht aufgegeben bin. Und schau mal, ich muss eigentlich 4 Stunden zocken, bevor ich ein 1 gegen 1 mache. Dann übe mit Tastatur. Digga, ich finde dich nicht. Schau mal, Digga, wie ich verkacke, Mann. Ich komme. Oh mein Gott, ich schwöre, oh. Ich komme. Siehst du mich in der Luft? Ah. Ich habe mich halt schon extrem verbessert auf die Tastatur, aber auf Taste ist auch einfach. Du musst dir vorstellen, wie viele gute Tastaturspieler es auf dieser Welt gibt. Mindestens die ganze Schweiz oder so. 8 Millionen. Digga. Ich habe jetzt noch mit 6 Layer, kannst mich nicht mehr abschiessen. Was mache ich? Wo bist du? Olom, wo bist du? Schon im same. Ich schwöre dir. Oh mein Gott, genau, ich schwöre es. Leck mich mal. Wo bist du? Hallo, hallo, ich schwöre, ich hatte jetzt die größte Chance gehabt, aber nein, trifft nicht. Doch, du hast mich getroffen. Ich habe 6 AP. Ja! Ja, ich schwöre. Jay liegt mir. Hä? Wenn wir Duos, ich muss eh noch bald auf. Jay. Das macht halt schon wirklich richtig Bock auf die Tastatur langsam. Bitte nicht Rage Quit. Haben wir Duos? Ich habe eh Bock auf Duos. Jay. Du willst mich noch einmal killen. 2 HP, by the way. Ja, schön. Jetzt können wir bitte Duos machen. Komm doch Duos, Jay, red doch. Ich höre jetzt auf Rage, bitte, Mann. Es ist nur das fucking Spiel. Red doch. Ich kann nicht mal 90s. Warte ganz kurz, nicht killen. Hallo. So. Hä? Bro. Ganz kurz. Einen Moment bitte. Okay. Frisches italienisches Basilikum. Parmigiano Reggiano. Hallo? Einzigartig cremig. Okay, ist okay, es kann weitergehen. Kann man Duos machen, bitte? Ich bin immer kreativ, und ich interessiere, ich schwöre, ich bin jetzt gerade richtig angerundet. Okay, aber beleidige mich nicht, wenn ich dich kille. Nein. Also kannst du mir schon irgendwie du Milchbauer sagen oder so, das ist mir gleich, aber... Warte schnell. Okay. Warte schnell bitte. Ich habe den Livestream nicht im Blick. Jetzt ist gut. Es kann weitergehen. Ich hoffe, die Musik ist nicht zu laut. Warte ganz kurz, die Musik ist, glaub, zu laut. Ich sehe ein bisschen leislicher. So ist gut. Wo bist du? Wo bist du? Wo bist du? Mal ganz kurz. Wieder oben. Okay, es kann weitergehen. Ja, okay. Ich bin hinter dir. Ob, unter dir. Okay, ich komme zu dir rauf. Ich macht schon extrem Bock auf die Tastatur. Kann ich mal Wir bauen. Warte, schon richtig. Kann ich mal Silence spielen? Okay, ich kann das nicht. Also so. Kein Aim mit der Scar. Also ich habe kein Aim auf Ah, Tastatur. Mann, wieso gehe ich immer runter? Ah, komm. Wieso öffne ich an den Hinten? Digga, bin ich. Bin ich vollkommen behindert, Mann. Okay, ich muss bald off, gell? Also Ja, bitte lass den Livestream. Viertel ab gehe ich off. Also nein, Viertel ab mache ich den Livestream aus und dann um 20 ab gehe ich dann. Weißt du, wie der Livestream läuft? Ich bin so schlecht, weil. Und die in deiner Und, weisst du- Community. Die in deiner Community sagen eh die ganze Zeit, ey, Digga, zocken mit dem Jay, wir sind Jay, nachher sind einfach 0%, Junge, ja, ich habe das Video, du bist schon noch viel schlechter gewesen, Jay. Und der ist immer noch online. Und der, Übrigens, die sind 7 auf PC, von dem her. Ja, eben, look, jetzt, du jetzt wissen es alle. Jetzt ist gut. Hinter dir, hinter dir, hinter dir, hinter dir, hinter dir. Oh fuck. Das ist ganz schlimm, wenn ich. Oh, no scope. Oh mein Gott. Hey, no way. Und außerdem gibt es viel peinlichere Livestreams von dir. Das ist jetzt ein guter. Gut, sie haben sich voll. Ja, und ich bin auch schlecht. Man muss mit Hate rechnen. Schau, jetzt hast du mich gekillt, schön. Ja, Digga, du bist ja los gewesen. Ja, ein paar bin ich los gewesen. Ich habe auf den Chat geschaut. Es schreibt niemand. Es fuckt halt ab. Eben, da bist du abgegangen, gewesen, da ist nicht richtig aufpassen, dann habe ich eigentlich auch scheiße gewesen. Ja, egal. Man muss mit Hate rechnen. Ich bin aufgehatet worden wegen meinem Kanal. Das ist am Anfang so. Aber wenn du die dann kennenlernst und die dann merken, dass du nett bist und so, dann sagen sie nichts mehr. Wo bist du jetzt? What, oğlum? Hat der No-Scope gegeben, wo bist du? Also ich kann es probieren, gell? Nicht, dass du denkst, du disrespekten. Ich bin unten, du, wo du bist. Wo bist du, wo bist du? Hinter dir. Da. Ah, du bist. Okay. Du hast den Ausgabe, ich schwöre. Ich könnte das So den Move bauen, wo wir gesagt haben. Hey Jay, ist das auch schon wieder nicht? Wir haben noch meine PS4 verschieden. Ja. Ja, nicht. chill, Digga. Aber nicht mit dem. Digga, wir sind immer Livestream. Ja, zwei YouTuber sind live. Also was für YouTuber? Zwei Trottel, besser gesagt. Als YouTuber würde ich mich jetzt noch nicht bezeichnen. Frag der Ivan, wie er meine Livestreams findet. Mini? Oh! Oh! Ah, GG, Digga. Schön. Es ist halt oft, ich halt oft verkackt. Nur Sniper. Nur Sniper. Ja. Okay. Warte mal, ich glaube, in 7 Minuten gang ich auf. Also mach den Livestream aus. Ja. Wo bist Komm jetzt. Wir müssen die Waffe wechseln. Okay, ich spiele nur mit einer Sniper. Dann gehen wir dort hinten, wo du mich gekillt hast, gehen wir dort hinter die Wand, weil da ist alles vollgebaut. Easy. Weißt du, sowieso werden wir nicht so viele Zuschauer haben, wenn wir auf Schweizerdeutsch reden. Eine Schweiz hat 8 Ich Millionen Einwohner Also, und die sind die einzigen, die Schweizerdeutsch verstehen. 8 Millionen etwa. Und dann Deutsch verstehen etwa Österreich, Deutschland, Schweiz, dann die in Holland oder Dänemark, die müssen, glaube ich, auch Schweizerdeutsch lernen, Hochdeutsch lernen. Das ist schön. Und darum, das sind etwa fast 100 Millionen. Darum, weißt du. Oh, schön. Ich muss eine Jacke wieder haben. Ich bin halt nicht so gut im Snipen auf der Tastatur, obwohl es richtig easy ist. Okay. Da muss man sagen. Wo hast du das Jackengewehr her? Das ist auch dort irgendwo. Ich finde aber keins. Ich schwöre, ich finde keins. Ah, doch, Was willst du? doch. Ich kann eins. Häng, ich kann eins. Heavy kann ich eigentlich auch noch mitnehmen. Was macht schon richtig Bock, wieder streamen. Weil wenn ich streame, dann komme ich wieder in das Weihnachtsfeeling rein. Keine Ahnung, warum. Weil Winter ist ja meine Lieblingsjahreszeit. Sag, wenn du mich siehst, ist gut? Ist gut? Weiß nicht, wo du bist. Ich sehe dich aber auch nicht. Alter, doch, ich seh dich. Ach, ich sehe dich, glaube ich, auch. Alles klar. Oh. Wo ist noch? Close Range. Wenn ich jetzt noch Scope treffe, Digga. Olum, Ehre genommen. Oh, du, Oh, Digga. die Schüsse sind so close. Oh, Digga. Oh, das war close gewesen. No Scope Berdino. Das sind wir gleicher Höhe. Sorry. Oh, fuck. Push the Freak wieder. Ja, schön. Oh, Digga. Ich hab noch. Okay, es hat eine Zeit lang jetzt gelaggt, aber jetzt laggt es gar nicht mehr. Laggt es noch, Jungs? Nein, es läuft alles flüssig. Es nervt mich halt, dass ich so wenig Zuschauer habe. Wie viele Kills hast du? Sechs. Ja, lol, ich auch. Hä, das kann gar nicht sein. Warte, aber sechs. Okay. Wo bist du? Gleicher Ort. Im gleichen Ort wie vorher. Okay, I don't know. Ich sehe dich. Ah ja, dort hinten ist er. Oh, Bro. Ich muss dann mal das Best-of von mir machen. Also ich. Wenn ich mal. Muss einfach schneiden. Oh! Ja, das ist nice. Also, ich habe gleichzeitig abgedrückt wie du, aber du bist zuerst gewesen. Ja, keine Ahnung, Alter. Ich bin am gleichen Ort wie vorher, gell? By the way. Ich tue auch editieren üben. Weil editieren kann ich halt noch nicht so gut. Ich müsste viel, viel besser sein. Für einen Tastaturspieler. Ja. Hey, Oğlum. Siehst du mich? Ja. Ach, ich seh dich. Ja. Wo bist du? Ah, Oh. Ich bin genau in die reingekommen. What? Das hat mich so verwirrt, weil du mich abgeschossen hast. Ey, Digga. Ja, aber treib's nicht, ich komme ja nicht zu dir raus. Wo bist du? Nein, jetzt bin ich. Best of James wegen No-Scope. Hey, wo bist du? Ah, dort. Ich komm doch noch näher. Okay. Ja, kann so. Oh, Headshot. Was? Es ist ein No-Scope gewesen. Ich habe den No-Scope gesehen, er hat nicht einmal gezielt. Okay, also ist jetzt Lol. der letzte Kill entscheidet. Ich spiele jetzt mal mit Controller. Wieder. Nachher macht der Stream aus. Hey, es fühlt sich halt so komisch an. Mit der Controller. Es ist so eine Umstellung, Jungs, im Fall. Weil ich sage euch eins. Controller verlernt man eher als Tastatur. Ah, du könntest einen Monat lang nur Tastatur, nur Controller spielen und dann wieder Tastatur. Du bist etwa auf demselben Niveau wie vorher, wenn du so eine halbe Stunde einspielst. Aber Controller, wenn du eine Stunde oder so nicht spielst, du bist halt wirklich am Arsch. Okay. Also es war halt ein Tipp alle gewesen. Das haben auch so ein paar andere YouTuber gesagt. Sagen nicht einfach so, ja, weil ich bad bin. Sag ich einfach so. You know? Ich muss nachher auch auf. Wo bist du? Sag, wenn du mich siehst. Ah, ich sehe dich. Ich sehe dich. Ja, wo bist du? Wo bist du? Aber nicht. Hä, wo bist du? Hä? Ich höre keine Sounds. Ich höre nur von dir. Ich auf dem Berg. Wo? Ah. Berg. Oh Ah, Gott, ich Digga. bin selber. Ah, Predictions? Ah. Ich bin genau dann vorgekommen. Ach, schwör. Das sind Predictions. Genau, Digga. Ich spiele auf Controller, gell? Bin ich dran. Es muss nicht dann wieder ein Hit geben. Nein. Jetzt schon wieder. Ja, kein Sinn. Ach, die Reflexe, ja. Oh mein Gott, du regst mich richtig auf. Hä? Jetzt kommt Ey, der Jay, ist kommt drauf. Jay wieder. Ja, GG. GG. Hallo, ich habe darüber Okay, Jungs, danke für die, die geschaut haben. Ich wünsche euch einen schönen Tag. Ciao. Wie viele Kills hast du? Diego, ich. Uff, Okay, komm, machen wir normal weiter. Also komm, machen wir weiter. okay. Sniper. Los. Komm, mach. Komm zu mir. Ich bin unterwegs. Hey. Ah, warte. Oh mein Gott, ich mach alles verführen. Hä? Warte, ich kann mal nicht backen. Mach nichts. Ja, ich bin ja noch nicht mal dort. Ah, hä? Jetzt kann ich mich backen. Ah, Wo die bist. bist du? Ah, da. Ich seh dich. Ja, ich auch. Ah, wenn wir ausgehen, machen, werken nicht. Ja, schön. Ich und Schwere Seite sind Kollegen.